Kenne mer basteln die doch V2-Raketen oder so. Aber ich sag dir eins, das hat keine Zukunft. Was meinst denn? Sammle den Sprengstoff. Der Schwerwasserkontrollraum. Da möcht ich rein. Gut. Marschieren mer rein. Feinde da rum? Eher nicht, oder? Aber der Spinner unten. Nein, ja, du dumme Sau. Alter. Hat eingeschlagen. Getroffen hab ich keinen. Du Lümmel, drunten bleiben. Sanitäter! Wo du bist! Sanitäter, wo bist denn, Gerfer? Hol deinen Freund. Dann murks ich dich ab. Der fix, Ruhe ist. Ja, Bruder. Nach hinten losgegangen mit den Granaten. Bei der Sprengstoff bestimmt, die. Da vorn. Und das andere Ziel? Ja, da hinten. Das heißt, erst mal geradeaus um. Aber drüben oder drunten? Ja, so wie schaut du aus? Auf dich haust. Hey, ihr Nazis, wo seid's denn? Langt doch keiner. Vorsicht, Burm, das grüne Lager. Treiben sich dort grüne Nazis rum. Dann knall ich se ab. Aha. Da liegt der Scheißdreck. Ja gut, brauchst du, oder? Und er möchte die Türen sprengen. Sprengen wir. Denn Sprengen war seine Leidenschaft. Neben Ballern. Kann die Türen öffnen? Ja, nicht, oder? So, pass auf, dafür muss ich da hinten raus. Da wieder die Frage, drunter oder drum? Aber ich weiß ja nicht, der Level war der ein bisschen tückischer. Ich glaub, den hab ich wieder mal in schlechter Erinnerung. Bum, bum, ich hör net davon. Aha, do kummt er widder raus. Bei de Bum, ich hab en schun gesiehn. Zwar von de Sorten, dem großen Ballermann. Oner is flöten gange. Un er liegt do. Bei de Bum, do kummt er angedroppt. Jawoll. Perfekt. Un der mit de Granaten. Der Saubur. Also Freunde, müssen mer flott sei. Wer is do? Kummt do widder, Deiwel. Ja, do is widder Rambo. Er laaft do amok. Du wirst nicht mein. Wo bist du do? Ich glaab, der wollt sich vorstellen. Oder Trottel des Hauses. Hey, Bruder. Er mit seiner Granaten. Komm hierher zurück! Zurück! Ober! Sag, dass do pickt es hier. Aber nach dem Gemetzel brauch ich Pflaster. Ich hab e bissel was einstecken müssen. Aber geht schun widder. Ja, do Lümmel. War er des? War nix. War anderer. Wo is die dumme Sau? Do sin die Kisten do, die sprengen mer. Wo's weg is, is weg. Oder nix. Jawohl. Jetzt is er hie. 200 Kugeln, Respekt. Ja gut, er hat doch gar net verschwenden kenne. Weil er schun gelegen is, bevor er geschossen hat. Wie schaut's aus? Stört einer? Nix, oder? Muss ich e bissel plündern. Denn Granaten waren vonnöten. Pass auf, man könnt ja unten rein. Aber oben, oder, dät ich sagen. Weil ich ein Sniper bin, geh ich uff. Weil von droben hat meistens den besseren Überblick. Er liegt auf der Schnauze schun. Bruder, auspacke, was hast. Ich mein, sein Hirn hat er nimmer. Des pickt ummert. So, jetzt hab ich, wart emal. Ich hab eine MP. Wo is der große Ballermann hingekommen? Den mag ich haben. Da hab ich jede Menge Munition. Lebensgefahr. Hier wird geballert. Was sagst denn? Kriegt der lautlos? Jawohl. Aber Bruder, hast du Freund? Meistens schon, oder? Und das Türchen befindet sich auf der drüben Seite. Da ist die Aktentasche schön. Wo ein Vertreter. Ja, Ladies. Genau durch die Schädeldicke. Ja, bitte, da diese Treppen geben wir, warten. Vollparater Verstärkung. Kann ich anbieten. Kann eine Kugel anbieten. Mein Heiliger. Jetzt hock ich hier. Und wo ist das gekommen? Er spritzt ihm unter Blei. Aus unbekannter Richtung. Bleib, wo du bist. Unten bleiben. Kuckuck, Nazi. Bist du da drunten? Bleib, wo du bist. Man hört den Schimpfer gehen und sieht nix. Komm hierher zurück! Komm hierher zurück! Keinen Schritt weiter. Weg mit dir. Pass auf, da liegt der anner. Lanzer Franz, da geht der nicht auf. Mein Bruder, ich hab gesessen. Hauptschlagader da links. Ja, pass auf, die Tore sprengen. Welche Tore? Hey, drunter, kannst du drüber steigen, oder? Oder das da? Oder befindet sich das drunten, ha? Ein Türchen. Geht da aa net, oder? Aber kann man das da, ha? Kann ich sehen? Der zündet auf mindestens 4 Minuten. Oh, Scheiße, ich hab kein Flamboyant. Jeder gesagt, da her, oder? Ja gut, sehen wir gleich. Wart mal, war das gut? Ja, der rennt doch irgendwie schon, gell? Oh, der rennt da drinnen, den Kumpel um. Was ist auf dem 9.? Da hinten? Nein. Das ist ja schlecht, oder? In der Sackgasse. Boah. Komm ich nicht doch. Ja, du Heiliger. Wo gehen wir denn her? Die Kurve. Ja, die Hummel muss her, geht unbedingt. Wenn ja, ich hab dann rückwärts. Diesmal. Also, du Cowboy. Wie ist der weggefahren? Und Bombe, wie schaut denn aus? Ja, die Bombe, wo mitten die rum? Hätt er rum wahrscheinlich nie gedacht. Das ist ein schlechter Scherz. Das ist um die 4 Minuten. Hätt ich schon vorbei. Ja gut, die liegt dort unten, gell? Und tickt vor sich hin. Und die sollten noch bei Bombe, oder? Hätt ich gesagt. Jawohl. Hey, die Tür ist fort, gell? Hat angedroschen. Ja, die Herrschaften werden da erinnert. Ja, da haben wir noch Hypnosekammer, so groß. Mit ein paar schießwütigen Nazis. Schaut, die dumm. Er liegt da. Ein bisschen dumm. Heckenschütze! Sanitäter! Was soll dann? Kimmt er? Hilfe! Bleib, wo du bist! Du, hey, Bruder, lass den liegen. Schau dir immer. Der ist ein Schlingel. Den wollt er mal aufschleppen, gell? Aufpassen, da ist eine Granate rein! Leg dich mal hin. Also, drei sind gefangen, gell? Hey, du, hier, was draußen, du? Da brauchen wir mal nicht. Ja, da drunten war der Braumeister, bevor er gefallen ist. Hey, du Bengel, wie schaut denn aus? Was das Herz brauchen zwei. Ja, besser, ich muss um mich. Ja, wer rattert hier? Wer ist der Rattermeister? Ich glaub, der rattert unten, oder? Lanze Meier. Weg sind die Eier. Gut, fix. Bleib, wo du bist! Rach doch net. Oh Scheiße, bin ich gegangen. Ey, der ist gefunden, oder? Der Trottel zu meiner Linken. Aber ja, mittendrin hat. Du! Halt! Komm hierher zurück! Hey, nix, Feind. Mir könnten ja Freind sei. Wenn er net so spinnert hat. Oha. Wer war das? Noch ein Wüterich. Komm, Schweinehund! So, jetzt sitzt er, wo sitzt er denn? Genau dahinter. Wart mal, hat er kapiert? Wo ist er mal? Weiter, Kumpel. Da hat er Pflaster. Helft dir mit. Er passt wieder. Ja, drei Kugeln, gell? Ja, Wissenschaftler. Geht die aus, du? Sehen wir gleich. Dr. Max Lohmann. Wie schaut's denn aus? Noch jemand am Start? Außer ihr da. Dr. Lohmann? Werden Sie mich töten? Nur wenn ich muss. Ich bin vom OSS. Wir wollen verhindern, dass Sie in die falschen Hände fallen. Werden Sie mich foltern? Sie werden über Ihre Arbeit befragt, aber es wird Ihnen nichts geschehen. Und wenn ich mich weigere? Dann versuchen Sie Ihr Glück bei den Russen. Ich würde es Ihnen aber nicht empfehlen. Sie sind ein sehr überzeugender junger Mann. Ich werde kooperieren. Gut. Bleiben Sie hier. Bald wird ein OSS-Team eintreffen, um Sie in Sicherheit zu bringen.